Um deine Motion Watch mit dem iPad zu verbinden, musst du zunächst einmal die MicroBit App installieren. Schalte die Motion Watch an dem blauen Taster ein. Die LED leuchtet grün. Nimm dann die Motion Watch, drücke die beiden Taster gleichzeitig, nimm dann dieses Stäbchen, führe es in das Loch hinein, dort befindet sich ein dritter Taster. Drücke diesen Taster 5 Sekunden lang. Ein Muster erscheint. Dieses Muster musst du nun in der MicroBit App eingeben. Öffne jetzt die MicroBit App. Klicke dann auf Choose MicroBit. Wähle Pair a new MicroBit. Beiden Taster und die Rückseite hatten wir bereits gedrückt. Hier können wir weitergehen auf Next und hier geben wir jetzt unser Muster ein, das auf der Motion Watch angezeigt wird. Klicke dann auf Next, dann wieder auf Next. Warte einen Moment, klicke dann auf Koppeln. Die Motion Watch wurde erfolgreich mit dem iPad verbunden. Klicke jetzt auf OK. Gehe jetzt auf den Home-Bildschirm und gehe in die Einstellung deines iPads. Dort wähle Bluetooth. Du siehst, der MicroBit wird angezeigt. Er ist allerdings noch nicht verbunden. Klicke jetzt auf Nicht verbunden. Warte einen Moment. Auf deinem MicroBit erscheint jetzt ein C. Jetzt siehst du, der MicroBit wurde verbunden.